Einen Baum, den ich hier spalten kann. Es hier ein Baum. Ein schöner Baum, den kann ich hier spalten. Und mein schönes Gold lass ich hier stehen. Oh, ich nehm die Tanne. Oh, Rack! Oh, Rack! Oh, Rack! Oh, nein! Oh, nein! Mein Bart! Kommen Sie. Wie schön ist es im Wald, so friedlich. Und die Tiere sind gut zu uns. Sieh nur, das seh ich nicht. Es ist aus meiner Hand. Das ist schnell, aber das ist schlecht. Ich bin vielleicht festig. Ich bin ja bei dir. Mama! Mama! Wir alle brauchen die Knochen-Gäste, schrecklich zu gehen. Die Dino, die Eide, die Leute um die Sette, die kennt uns auch. Du musst die Hand lang sein. Wie du, Mami! Hämmer, Rosenhaus, was war das? Ja, ich höre auch was. Denk fest, noch mein Vater! Was? Ein Männlein! Puh, hat das wohl wieder Augen! Ein Schwerk mit einem ähneln langen, weißen Bart. Der arme, er hat sich festgeklemmt. Ach, was steht ihr denn da am Glatz, dummes Volk? Und könnt ihr nicht Beistand leisten? Was hast du angefangen, kleines Männlein? Dumme neugierige Gans, was geht's dich an? Den Baum hab ich mir spalten wollen, um kleines Holz für die Küche zu haben. Unser Heinz braucht ja nur ne kleine Speise. Ihr dagegen, Gorbiskiris Volk, mir verschlingt ja ganz andere Portionen. Was schreit der nur so? Lass ihn den Bart herausziehen! Lass ihn, Rosenrot! Der gefällt mir nicht! Der hat so böse Augen! Sieh nur, wie er glotzt! Ach, seht ihr denn nicht? Das ist mein stolzer, weißer Bartes, der hier festklemmt! Herausziehen! Oh, helft mir doch! Ah, nun gehen sie, die albernen Milchgedichter, und lachen anstatt zu helfen! Pfui, was seid ihr garstig! Ich will laufen und Leute herbeiholen! Oh, dumme Gans! Wer wird gleich Leute herbeiholen? Hält euch nichts besseres ein! Ihr seid doch nicht so ungeduldig! Ich will schon Ratschaffen! So, jetzt bist du frei! Oh! Schneidet mir ein Stück von meinem stolzen Bart ab! Oh, Norbertes Volk! Oh mein Gott! Lollt euch der Kuckuck! Lollt euch der Kuckuck! Aaaaaaaahhhh! Heu, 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 Heu! Heu, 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 Heu! Applaus